Der schwarze Panther ist ein faszinierendes Raubtier mit auffälligem schwarzen Fell. Er ist ein geschickter Jäger, der sich als Meister der Tarnung lautlos durch den Dschungel bewegt und nachts jagt. Von dichten Regenwäldern bis hin zu trockenen Gebieten fühlt er sich zu Hause. Er ist ein Einzelgänger und ein Meister der Tarnung, der sich lautlos durch den dichten Dschungel bewegt. Seine muskulöse Statur ermöglicht ihm beeindruckende Sprünge und schnelle Sprints. Der Panther markiert sein Revier und ist territorial. Obwohl er meist alleine lebt, kann er gelegentlich in kleinen Gruppen auftreten. Seine Erscheinung und sein Verhalten machen ihn zu einem Symbol für Eleganz und Geheimnis. Der schwarze Panther ist ein bemerkenswertes Raubtier, das die Schönheit und Wildheit der Natur verkörpert.